Ich habe keine Ahnung, wie lange es her ist. Es ist wirklich gefühlt Ewigkeiten her. Aber trotzdem muss ich sagen, ab und zu höre ich noch Trill, ab und zu höre ich noch ein paar Songs von den Jungs. Und es freut mich tatsächlich, dass Genetik endlich mal wieder einen Song rausgekloppt haben. Und zwar Du lügst. Du lügst. Warum? Produziert natürlich, selbstverständlich Video, Special Effects, alles mit am Start, okay. Ich glaube, es ist ein Drill-Song. Glaube ich. Ist das irgendwie jetzt eine neue Ära oder sowas? Oh, Benjamin, dankeschön. Dankeschön. Feinstes Schlangenleder. Feinste Brillis. Ich bin gespannt. Bitte reißt ab. Bitte reißt ab, Alter. Ich kann keinen Drill eigentlich mehr hören, ne? Ich finde, es ist halt so drüber eigentlich langsam so. Ich hoffe, die reißen einfach ab, Mann. Bitte. Du lügst, ha. Wir haben dich gesehen, ich weiß, du lügst, Treuer. Du kannst reden, doch die Augen lügen nie. Verraten und verkauft, sag für wie viel. Du lügst, du lügst, du lügst. Wir haben dich gesehen, ich weiß, du lügst, Treuer. Du kannst reden, doch die Augen. SUVs, ja. Ja. Lügen nie. Scheiße, Alter. Verraten und verkauft, sag für wie viel. Du lügst. Meine Welt voll Schlangen, die Grube tief, ich jump rein, mach kurzen Prozess. Blut fließt, deine Spritze auf die Patek Diamonds im Dread, sag, wer ist next? Okay, ich hab die Facts. Bruder, breit geworden, ja? Kein Versteck, im Gegensatz zu dir ist die Nina echt. DJ FK ohne Verdeck, Repetetetetet, Payback ist jetzt, tut mir mehr weh als dir, es bricht mein Herz, doch ich zeig niemals Schwäche. Die erste Chance. Ja, ich finde den Look, muss ich sagen, sehr, sehr geil tatsächlich, ne? Also der Look von dem Video, auch so von den Masken und alles, finde ich, muss ich sagen, geistesgestört. Beim Rest muss ich leider sagen, ich bin drüber, ne? Ich bin durch. Aber ich weiß halt nicht, ob das eine Parodie sein soll. So, ne? Pull-ups in SUVs, ja. Keine Ahnung, so. Ich habe seine Stimme vermisst, sag ich euch so, wie es ist. Ich liebe dieses Kratzige in der Stimme und alles. Aber Bruder, ich sag euch ganz ehrlich, Drill in dieser, also gerade auch noch mit Chor und alles, boah. Die letzte. Schon durch, ob man ja dir verzeihen, ob mir auch weiß ich nach der Messe. Du lügst, sie haben dich gesehen, ich weiß, du lügst, Treuer. Du kannst reden, doch die Augen. Sagt der Hoja? Sagt er da Hoja als Adlibs? Lügen nie, verraten und verkauft, sag für wie viel. Für wie viel. Du lügst, du lügst, du lügst, sie haben dich gesehen, ich weiß, du lügst, Treuer. Du kannst reden, doch die Augen lügen. Ah, die Hook ist es leider nicht, Mann. Ah, Part muss ich sagen, die Stimme fühle ich halt immer noch. Da ist mir scheißegal alles. Aber Hook ist es leider nicht, ne? Du lügst, du lügst, du lügst, du lügst. Drill is out, jetzt ist Jersey Club dran. Ja, wobei ich sagen muss, Jersey Club, ja, wird auch mal Zeit, dass da mal was richtig, richtig Krankes nochmal kommt, ne? Reezy mit hier, deine Waffe ist aber nicht shoot. Aber sonst, oder Treuer. Nie, verraten und verkauft, sag für wie viel. Für wie viel. Wisst ihr, was mir, also ich wollte es eigentlich auch nicht sagen gerade, ne? Aber es erinnert mich halt auch an Flair an manchen Stellen. So, gerade hier an der, also Betonung und Pausen klingen manchmal wie Flair für mich. Verraten und verkauft, sag für wie viel. Für wie viel. Du lügst, du lügst. Das hatte ich im ersten Part auch schon. Da war irgendwas, was mich auch an Flair erinnert hatte, Mann. Wahrheit tut weh. Komm, tu mir weh. So viele Hyänen. Seh sie auf meinem Weg. Sie kommen, sie gehen. So oft gesehen. Déjà-vus.
Ich bleib. Bruder, das ist aber auch der standardigste Drill-Flow, den es gibt, glaube ich, irgendwie, oder? Scheiße. Oh, ich liebe die Jungs. Wirklich. Ich weiß nicht, wer von euch dabei war. Wir haben ja auch schon zusammen gestreamt, ne? Warzone 1, Alter. Warzone 1 haben wir zusammen geballert, Alter. Ich liebe die Jungs. So, ich liebe Songs von den Jungs. Ich feiere die Jungs so, aber der ist es nicht. Der ist es nicht. Feiern bedeutet auch ehrlich sein. Wisst ihr, was ich meine? So? Nicht stehen. Na, ist es nicht. Wahrheit tut weh. Na. Komm, tu mir weh. So viele Hyänen. Sie auf meinem Weg. Ich hab auch das. Ich werd das Gefühl nicht los, dass es eine reine Parodie ist, Alter. Das ist eine reine. Digga, die stehen doch nicht für diese Werte und so weiter. Und ich glaube ganz ehrlich, man muss eigentlich den Song. Man muss den Song, auch den Text und so weiter, muss man eigentlich ein bisschen interpretieren. Natürlich. Wie kann ich denn so dumm sein? Also, ist ja auch scheißegal. Ist jetzt kackegal, okay? Sagen wir mal, Video und so weiter ist alles angelehnt an Troll. Ich muss trotzdem sagen, ist es jetzt kein toller Troll-Song, finde ich. Wisst ihr, was ich meine? Ich verstehe irgendwo, ja, es ist auf jeden Fall irgendwie so eine Dingens, aber ich find's halt leider trotzdem nicht besonders. Also weder vom Sound her noch sonst was, ne? Leider. Sie kommen, sie gehen. Déjà-vu. Ich kann's in deinen Augen sehen, ich weiß, du lügst. Sie haben dich gesehen, ich weiß, du lügst. Ich muss trotzdem sagen, dass ich den Style von dem Video geil finde. Du kannst reden, doch die Augen lügen nie. Verraten und verkauft, sag für wie viel. Das erinnert mich voll an Indiana Jones, Alter. Du lügst, du lügst, du lügst. Sie haben dich gesehen, ich weiß, du lügst. Du kannst reden, doch die Augen lügen nie. Das mit Bad Boys könnte natürlich auch nochmal eine Anlehnung an Flair sein auch. Verraten, ne? Und verkauft, sag für wie viel. Du lügst, du lügst, du lügst. Also ich sag ganz ehrlich, ich find den Style ziemlich geil. Ob das jetzt Troll ist oder nicht, keine Ahnung. Aber ich fand den Video-Style sehr, sehr geil, muss ich sagen. Also Video-Style, Masken und so weiter fand ich ziemlich geil, ne? Ich bin aber auch eine Mainstream-Nutte.